Hallo ihr Füchse, willkommen zu einem Part von Fox's Lost Music Stuff. Die Sendung, wo ich euch verlorene Demos, Songideen oder fertige Songs vorstelle, die nie beendet wurden oder nicht released werden wurden, was auch immer. Dieser Song heißt Sweet Home Horrible Hell und war geplant für mein eigentlich erstes Album, welches ich letztendlich nicht mehr releasen werde, weil es zu negativ ist. Dafür bin ich ja gerade dabei, mein endlich fertiges Album rauszubringen, welches viel positiver ist und wo ich einfach auch eine positive Verbindung zu den Songs habe. Aber was auch immer dazu in den Tagen, Wochen mehr. Genau, dieser Song war also geplant für das Album. Es ist eine Demo, nicht gut gemixt und relativ simpel, aber hört einfach selbst. Viel Spaß. My sky looks gray. I don't know how to stay, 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 stay. You told me I act like I'm from hell. You killed my sweet home. All that's left is my horrible hell. My sky looks crazy. My body is full of shame, shame, shame. I'm the one to blame. Okay, hi, willkommen zurück. Also, diesen Song habe ich geschrieben über, ja, so ein bisschen danach, also quasi den Moment, nachdem man ein sehr dramatisches Ereignis im Leben erfahren hat, traumatisierendes Erlebnis, wie auch immer, was eigentlich alles bedeutet. Also, in meinem Arbeitsumfeld sprechen wir oft von einem sicheren Ort, den wir für das Klientel schaffen sollen. Und was ich halt eben erfahren habe, würde ich sagen, ist, dass nach solchen Erlebnissen der sichere Ort einfach nirgends ist. Also er ist weg. Und den muss man sich langsam wieder aufbauen. Und in meinem Falle war das noch, bevor ich volljährig war. Ich war jugendlich. Und deswegen der Part quasi, dass man sein inneres Kind loswerden muss, weil einfach an dem inneren Kind so viel Negativität hängt, so viel Last, so viel Schmerz, so viel, ich weiß es nicht, Haufen negative Gefühle einfach. Und ja, das muss man loslassen. Ansonsten kommt man nicht weiter und bleibt immer stecken in diesem ewigen Zyklus von Gedanken und Ängsten und so weiter und so weiter. Genau, darüber geht also der Song. Die Produktion sehr simpel, glaube ich. Ich würde sagen, so leicht, also was mein Ziel mit der Produktion war, war, es soll sich wiederholen, wiederholen und wiederholen mit kleinen Veränderungen, und es soll sich einfach, ja, so ein bisschen leer anfühlen. Also nicht leer im Sinne von kaum Instrumente, sondern leer im Sinne von, okay, alles, was am Ende bleibt, ist einfach ein leeres Gefühl.
schwarzes Loch, wo das Herz eigentlich sein sollte. Ich würde sagen, meine Lieblingslyrics von dem Song sind auf jeden Fall I try to save my future self by burning my inner child. Hoffentlich kann ich die irgendwo recyceln, weil ich liebe diese Lyrics. offensichtlich teilweise ein sehr cringy Song, weil wie gesagt, es ist halt einfach negativ gedacht und kindisch gedacht und albern gedacht. Wer weiß, vielleicht finde ich jemanden, der das Instrumental haben will und daraus was machen möchte, ich weiß es nicht. Genau, aber das war Foxes Lost Music Stuff, heute ein bisschen deprimierender. Ich habe noch eine Menge anderer Songs von dem Album, welches ich nicht rausgebracht habe, die ich hoffentlich nach und nach vorstellen kann. Bis dahin wäre ich euch sehr dankbar, wenn ihr meine Musik auf Spotify oder welches Streaming-Service ihr auch immer benutzt, ja, mal reinhören könntet. Und wir sehen uns dann beim nächsten Video oder was auch immer wieder. Oder Stream. Wer weiß. Bis dann und tschüss.